Je tu ďalší diel série Nemecký s Yetim. Som v kapitole Základy 2. Das ist Hamburg. To je Hamburg. Die Jungen. Chlapci. Die Jungen sind Kinder. Chlapci sú deti. Oni sú dievčatá. Sie sind Mädchen. Sie sind Kinder. Sú, oni sú deti. Ihr seid Kinder. Vy ste deti. Ihr seid Jungen. Vy ste chlapci. Ihr seid Jungen. Das ist ein Mann. To je muž. A dáme tam aj nejaký muž. Sie sind Männer. Vy ste muži. Das ist ein Mensch. To je muž. Nie muž, to je človek. Vy ste ženy. Ihr seid Frauen. Vy ste... Nie, vy ste... Oni sú ženy. Sie sind Frauen. Sie sind Frauen. Perfekt. Nee.